Guten Morgen. Ich habe einen händisch geführten Kalender, in den trage ich meine Termine ein, aber auch Geburtstage, Todestage, Hochzeitstage und Ereignisse, die lange nachgewirkt haben. Heute steht in meinem Kalender Syrien 18. Vor 18 Jahren bin ich allein durch Syrien gereist. Ich habe damals ein Jahr in der Türkei gearbeitet, in Istanbul, in der deutschsprachigen evangelischen Gemeinde. Und von Istanbul aus bin ich nach Aleppo geflogen. Ein deutsch-syrischer Freund, Naim, hat mir Adressen von seinen Freunden gegeben. Und so habe ich bei seinen Freunden gewohnt in Aleppo und in Damaskus. Und ich habe Aleppo gesehen, eine der ältesten Städte des Nahen Ostens. Habe den Sonnenaufgang über Palmyra gesehen, der antiken Ruinenstadt, die die Terroristen des sogenannten Islamischen Staats zu großen Teilen zerstört haben. Ich war in Damaskus und habe dort im christlichen Viertel Babtuma gewohnt, in der Nähe von der geraden Straße. In der Apostelgeschichte steht, dass Paulus nach seinem Damaskus-Erlebnis in der geraden Straße einquartiert war. Und ich war beeindruckt, wie christliches, muslimisches, säkulares Leben ganz selbstverständlich nebeneinander zu sehen ist auf den Straßen in Syrien. Da herrscht jetzt seit über 9 Jahren Krieg. Darum heute für Syrien und für die Länder, in denen der Krieg tobt. Brothers in Arms von Dire Straits. These mist-covered mountains are home now for me. But my home is the lowland, and it ever will be. Someday you return to your valley and your farms, and no longer burn to be brothers in arms. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle raged higher. And though you did hurt me so bad, and the fears and the love, you did not desert me, my brother in arms. There's so many different worlds and million different suns, but we only have one world while living different ones. Now the sun's gone to hell, the moon's riding high. Let me bid you farewell. Every man has to die, but it's written in the stars above, in every line of your poem. We are fools to make war on our brothers in arms. Seid behütet, und hier kommt die Sonne für euch.